Lange Zeit, nachdem der Adam und Eva auf der Erde waren, hat ein Mann mit dem Namen Noah gelebt. Er war ein wunderbarer Mann. Er hat in seinem Leben ganz viele Sachen gemacht, wo Gott Freude daran hatte. Aber leider waren der Noah und seine Familie die Einzigen, die so gelebt haben, wie es Gott hat gedacht. Die anderen Menschen auf der Erde waren fies. Sie haben einander bestohlen, haben Streit zusammen, haben geschlägelt und einander wüst gesagt. Sie haben total vergessen, dass Gott eigentlich einen anderen Plan für die Menschheit hatte. Es hat Gott traurig gemacht, dass es auf der Erde keinen Frieden und keine Freude mehr gegeben. Darum hat Gott sich gedacht, dass er noch einmal starten mit dieser Erde. Ein richtiger Neuanfang. Wie sieht euch das aus? Du kannst dir das so vorstellen. Wenn in deinem Zimmer ein riesiges Gnusch ist und du gar nicht mehr weisst, was du spielen vor lauter Durcheinander, dann braucht es manchmal auch etwas Neues, einen Neuanfang. Du legst am besten alle Spielsachen in die Mitte von deinem Zimmer. Dann fängst du an, jedes Teil dort hinzutun, wo es hingehört. Die Putzli kommen zurück in die Schachtel. Der Glitzerstein von draussen kommt wieder raus auf den Kiesplatz. Und die Filzstifte, die kommen zurück auf den Tisch. Und die Legos, die kommen in die Kiste. Wenn alles wieder aufgeräumt ist, dann macht das Spielen wieder Spass. Genau so hat Gott die Welt aufräumen. Die Welt soll wieder ein Ort sein, wo das Leben Freude macht. Darum hat Gott am Noah einen Auftrag gegeben. Es war ein grosser Auftrag. Der Noah musste es gerade seiner Frau erzählen. Meine liebe Frau, Gott hat mir etwas befohlen. Er hat zu mir gesagt, ich sehe in dir einen Kapitän von einem grossen Schiff. Dir kann ich vertrauen. Bau mir ein Schiff, das so gross ist wie ein Schuttifeld. In diesem Schiff soll von jeder Tierart ein Bärchenplatz haben. Gegen ein Weibli und ein Männchen. Was sagst du da? Ein Schiff? Aber hier ist doch gar nie ein See? Oder ein Meer? Wart's ab. Gott hat mir darum gesagt, was er vorhat. Er will den Wasserhahn im Himmel so richtig aufdrehen und so viel Wasser auf die Erde laufen, dass aus der Welt eine riesige Badwanne wird. Eine Badwanne voll Wasser? Das ist ja schön für die Fische. Aber mega schwierig für alle Tiere und Menschen, die nicht so gut und lang schwimmen können. Der Noah hat sofort angefangen mit Bauen. Es ist wirklich ein riesiges Schiff geworden. Als er endlich fertig war, hat der Noah und seine Familie und alle Tiere ein Plätzchen in diesem riesigen Schiff gefunden. Und gerade wo Gott die Türen vom Schiff zugetan hat, hat es angefangen zu regnen. Es hat wirklich wie aus Kübeln geregnet. Gleich war überall nur noch Wasser. Sogar die höchsten Berge, die sind verschwunden. All die Tiere, die gerne hätten wollen, das rumkumpen, klettern, springen, die mussten jetzt einfach in diesem Schiff warten. Und die Reise auf diesem Schiff ist feierlich lang gegangen. Tiger, Panda-Bären, Giraffen, Müsli, Igeli und Ameisenbären. Der Noah und seine Familie hatten einen riesigen Zoo auf diesem Schiff. Aber Gott hat den Noah und seine Familie nicht vergessen. Er hatte ja einen Plan für einen Neustart. Gott hat an Noah und alle Tiere im Schiff gedacht. Er hat eine starke Luft geschickt. Dann hat das Wasser langsam auszutrocknen, sodass es immer weniger ist geworden. Wow! Ich sehe, wie das Wasser zurückgeht. Ja! Noah, juhui! All die Wale und Delfine, die uns so tolle Shows geboten haben. Die unvergesslich schönen Sonnenuntergänge, die wir gesehen haben. All das war einfach schön. Aber jetzt freue ich mich auf festen Boden unter den Füßen. Ja, festen Boden, Gras zwischen den Zehen zu spüren, das war das Ziel von allen. Die Tiere haben sich auf das saftige Gras gefreut zum Fressen. Am Noah seiner Giele haben sich auf das Gras gefreut, um darauf zu schütteln. Zwar war das Schiff ja schon so gross wie ein Schuttifeld, aber Schütteln im Schiff war nicht so gäbig. Immer hatte der Elefant sein Bein dazwischen.
Der Affe ist alba dem Ball nachgerannt. Oder sie mussten aufpassen, dass sie nicht auf ein Müsli stehen. Darum waren alle froh, wo das Wasser so fest ist zurückgegangen, dass das Schiff auf einem Berg ist bleiben stehen. Der Noah hat die Tür aufgetan. Merci vielmal, Gott. Merci, hast du zu uns geschaut, dass wir nicht vertrunken sind. Ein riesiges Gedränge ist bei dieser Tür entstanden. Alle wollten raus und haben sich gefreut, dass die Zeit im Schiff vorbei ist. Ich bin so froh, dass wir alle leben und jetzt aus diesem Schiff gehen können. Ja, sag nichts, Noah, ich auch. Schau mal dort, den Bogen am Himmel. So schöne Farben. Rot, orange, gelb, grün, hellblau, blau und violett. Mega schön. So etwas habe ich noch nie gesehen. Wow, das ist so schön. Gott, ist das nur Deko? Oder was soll der Bogen denn bedeuten? Gott hat am Noah erklärt, dass das ein sichtbares Zeichen für Gottes Versprechen ist. Nie mehr will Gott so viel Regen schicken, dass die ganze Erde überschwemmt wird. Auch wenn es mal den ganzen Tag regnet, müssen die Menschen nicht Angst haben. Jedes Mal, wenn man diesen schönen Regenbogen sieht, erinnert er einem daran, dass Gott sein Versprechen hält.